maybe we don't use the... Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Flugreport. Wir fliegen heute mit Philippine Airlines. Schon wieder, wir sind schon einige Male mit denen geflogen, aber diesmal mit einem nagelneuen Flugzeug, nämlich der A350, über 12 Stunden von London in der Business Class nach Manila. Ich bin sehr gespannt, es gibt eine neue Konfiguration, es gibt ein neues Business Class Konzept, es gibt, wie gesagt, einen neuen Sitz, neue Business Class und ich bin sehr, sehr gespannt, was Philippine Airlines auf dieser Strecke hier von London aus anbietet. Das könnt ihr alles gleich sehen nach dem Intro. Wow, wir bekommen einen Fast Track, wenn wir mit Philippine Airlines in der Business Class fliegen und sind ruckzuck hier im Terminal 3, denn da fliegt Philippine Airlines ab mit der A350. Jetzt geht's erstmal in die Lounge. Und hier im Terminal 3 nutzt Philippine Airlines die Aspire Lounge. Ist eine Bezahl-Lounge, wenn man sie möchte. Wenn man den Priority Pass hat, kann man diese Lounge ebenfalls kostenlos, wenn man den entsprechenden 100% Pass hat, nutzen. Oder halt auch die Number One Lounge. Also da kann man sich entscheiden zwischen diesen beiden Lounges. Aber nur, wenn man den Priority Pass hat. Ansonsten als Business Class Kunde von Philippine Airlines die Aspire Lounge hier. Woher kenne ich das? Es schmeckt wie Hühnerfrikassee, aber es ist eine philippinische Spezialität für... Sorry, wir wissen den Namen leider gerade nicht. Aber Hühnerfrikassee liebe ich, also genau das Richtige für mich. Und eine ganz kuriose Sache für uns Deutschen, die aus Deutschland operieren. Wir haben dieses Ticket selber bezahlt. Das nur so zur Information. Und wir haben Philippine Airlines gefragt, Drehgenehmigung und Preboarding. Jetzt haben wir das Preboarding bekommen und wir wurden auch noch eskortiert. Und genau in diese Szenen müssen wir jetzt Werbung einblenden, weil das Ganze ja nicht für normal Fliegende der Fall ist. Das heißt, wenn ihr Business Class fliegt, dann fragt ihr ja nicht nach einer Drehgenehmigung und sowas. Aus diesem Grunde müssen wir jetzt leider für euch immer dann, wenn wir eine Sonderbehandlung wie das Preboarding oder auch die Begleitung bekommen haben, das Wort Werbung einblenden. Wir haben jetzt übrigens noch ungefähr eine Stunde Zeit, bis wir unser Boarding haben. Bevor wir jetzt aber das Boarding haben, will ich euch nur erzählen, warum wir eigentlich diesen Flug hier gebucht haben. Der war nämlich unschlagbar günstig. Wir haben 650 € bezahlt für ein Return-Ticket. Das war ein sogenannter Aerofare, den man kurze Zeit buchen konnte im Internet. Und ja, damit fliegen wir jetzt quasi Business zu Economy-Preisen. Und das ist nochmal günstiger als eigentlich Economy. Normalerweise 650 € findet man selten auf dieser langen Strecke. Denn das ist einmal 13 Stunden, nochmal 2 Stunden nach Hongkong und zurück dasselbe. Also ziemlich viel zu diesem günstigen Preis. Sowas posten wir oft auf unserer Website übrigens. Habt ihr schon mal auf unserer Webseite geguckt? globaltraveler.tv ist unsere Website. Einfach mal auf das i drücken, dann kommt ihr auf unsere Deals bzw. auch auf unsere Travel Hacks. Denn das ist auch letztendlich ein Travel Hack. So kommt man ganz einfach an einen richtig guten Flug. Nicht nur mit Aerofare, sondern auch mit Meilen und auch mit einem Status. Da gibt es gewisse Tricks. Einfach mal gucken bei uns. So, das war jetzt die Aspire Lounge hier, die wir ja nutzen können als Business Class Kunde. Jetzt geht's ab zum Flugzeug, zum Gate 46. Ich bin sehr gespannt, was uns jetzt erwarten wird hier auf Philippine Airlines A350 Flug in der Business Class. Das ist Philippine Airlines A350 Maschine in 3 Klassen übrigens. Es gibt 30 Business Class Sitze, da waren wir ja gerade, und es gibt 24 Premium Economy Sitze.
Wie ihr sehen könnt, die vordere Reihe ist mal wieder die beste. Und es gibt 241 Economy-Sitze in einer 3-3-3-Bestuhlung. In 2 Kabinenabschnitten. Auch hier wieder ein Tipp, auch in der Economy gibt es sehr gute Sitze. Beispielsweise die Reihe 51 sind die Exit Rows, also die Notausgänge. Wenn ihr diesen Platz ergattern könnt, habt ihr mega viel Beinfreiheit. Jeder Economy-Sitz verfügt über ein eigenes Entertainment-System, ein Kissen, eine Decke und natürlich auch Kopfhörer. Tisch ist auch dabei. Das würde euch jetzt erwarten, wenn ihr Economy bucht. Premium Economy ist eigentlich das Gleiche, nur dass ihr dort noch einen besseren Service haben werdet. Wie ich schon gesagt habe, das ist hier die Business Class von Philippine Airlines. 30 Sitze in einer 1-2-1-Konfiguration, also up to date. Ich hoffe, dass die Musik jetzt hier nicht euch stören wird und hoffe auch, dass sie copyright-free ist. Also ich kenne sie noch aus dem Radio. Hoffe, das geht. Ich finde sie eine der besten, also ich merke das auf jeden Fall, eine der besten Business Class Sitze, die ich jetzt schon gesehen habe. Sie sehen mega bequem aus. Jeder einzelne Sitz hat einen Gangzugang, was heutzutage sehr, sehr wichtig ist. Und wenn man zu zweit reist, kann man ja auch die Mittelsitze nehmen. Und wenn man alleine reist, natürlich am Fenster sitzt. Das machen wir nämlich, weil man dort die meiste Privatsphäre hat. Vielleicht ist euch aufgefallen, die Business Class wirkt mega groß. Warum? Weil es in der Mitte keine Overhead-Bins gibt. Dadurch wirkt einfach der ganze Raum, die Business Class, so mega groß. Das finde ich eine sehr gute Idee. Das ist Philippine Airlines Business Class Sitz hier, wie gesagt, in einer 1-2-1 Konfiguration. Und er wirkt extrem hochwertig. Okay, das Flugzeug ist nagelneu, es ist gerade mal 4 Monate alt und Philippine Airlines hat ja insgesamt 6 A350er bestellt, hat aktuell 4 bereits im Einsatz auf der Strecke London, Manila und New York. Manila, wahrscheinlich sogar noch mehr, aber ich weiß nur von diesen beiden. Als Welcome Drink gibt es hier verschiedene Drinks. Ich habe einen Erdbeeren-Drink, Dominik hat einen Orangensaft, Wasser gibt es natürlich und noch andere Getränke. Finde ich ziemlich cool, kommt auch ziemlich schnell zum Platz. Was habe ich denn noch so alles hier? Die Menükarte ist vorne in so einem kleinen Fach, wo auch noch andere Dinge Platz finden könnten, wie Zeitschriften. Was genau euch hier erwarten würde an Speisen, würde ich euch gleich mal einblenden oder im Laufe des Videos. Es ist eine ganze Menge und ich finde auch die Karte ist ziemlich hochwertig. Es gibt Charles Heidsieck, Brüt, Champagne. Da ist er auch schon, wenn ich vom Teufel spreche. Die Kopfhörer Noise Cancelling werde ich heute mit Sicherheit brauchen. Ein riesengroßes Kissen, sehr bequem. Ein Duvet, wie mir der Flugbegleiter erklärt hat, gibt es auch. Ich würde eher sagen, es ist eine Decke. Auch mega hochwertig. Wow. Was mich extrem überrascht und auch freut, man hält hier sehr gut die Etikette ein. Also wenn man hier einen Champagner eingegossen bekommt, wird sehr darauf geachtet, dass er perfekt ins Glas passt. Man macht ihn nicht mega voll. Man hat immer ein Tuch dabei und es wird überhaupt nicht gekleckert. Tja, ich sage erstmal Cheers. Ich fühle mich jetzt schon ziemlich wohl hier an Bord. And slipper. Thank you very much. Immer extrem freundlich sind. Habt ihr übrigens unsere Videos, die wir schon online haben. Wir sind schon vor ungefähr 2 Jahren mal mit Philippine Airlines geflogen, einmal in der A330 von Dubai nach Manila und von Manila nach Sydney in der A340. Es waren zwar jetzt keine Up-to-Date-Flugzeuge, die Business Class war etwas gewöhnungsbedürftig, aber die Flugbegleiter, die waren so unglaublich freundlich und zuvorkommend war perfekt. Okay. And then these are your choice of main dish, and it's dine on demand, sir. You can have your meals at any time during the flight. So
Habt ihr das gehört? Also das habe ich nicht erwartet. Auf einem Philippine Airlines Flug gibt es sogar Dine on Demand. Das kenne ich eigentlich nur bisher von Qatar Airways. Und jetzt kommt es noch. Also ich bin sehr gespannt auf das Essen. Vielleicht ist das auch noch neu meine Lieblings-Airline. Man weiß es ja nie so genau. Allerdings fliegt Philippine Airlines nicht ganz so oft wie Qatar Airways und auch leider nicht nach Deutschland. Also um diese Airline testen zu wollen, wenn ihr das mal möchtet, müsst ihr leider nach London oder halt in asiatische Länder reisen. Allerdings kann ich euch sagen, sie ist meistens relativ günstig. Guckt euch mal diesen Fußraum an. Gemütlich wird dieser Sitz auf jeden Fall sein. Und ich kann hier so viel Sachen noch unterbringen. Ich habe rechts 2 große Fächer, eine riesen Ablage. Hier natürlich auf dem Tisch. Aber hier ist Ablagemöglichkeit, alles schön mit LED beleuchtet. Ja, aber gut, das war es halt allerdings. Ich habe noch den Overhead-Bin über mir. Das Problem ist natürlich, da in der Mitte die beiden natürlich fehlen, müssen die in der Mitte sitzen, auch ihre Sachen da oben unterbringen. Das ist natürlich ein bisschen schwierig, da wird es relativ schnell ziemlich voll werden. Dominik sitzt wieder mal näher am Fenster dran. Dafür hat er die Füße in den Sitz bzw. in den Tisch des Vordermanns drin, genauso wie ich. Ich sitze eher weiter weg vom Fenster. Das ist so eine typische Anordnung, gibt es übrigens auch bei Iberia und bei vielen anderen Airlines, aber dieser Sitz ist meiner Meinung nach der bessere. Und schaut euch mal, Stefan hat es bestimmt schon gesagt, diese Breite an. Alter Schwede, das ist ja... Erinnert ihr euch noch an Japan Airlines First Class? Da habe ich das Ganze Thron genannt, aber das hier ist Business Class. So, Türen sind zu, es kann losgehen. Mabuhay! Welcome on board this Philippine Airlines flight. Before settling down, be sure all carry-on items are securely stowed in the overhead compartment. And fasten your seatbelt throughout the flight, especially during takeoff and landing. So, jetzt gibt es nochmal das Safety-Video und übrigens haben wir jetzt über 12 Stunden Flugzeit nach Manila. Das wird ein Spaß werden. Wir fliegen ja so gerne so lang und 12 Stunden ist die perfekte Flugzeit. Da kann man ein bisschen was erleben, man kann was gucken und man kann zwischendurch schlafen, was essen. Ja, ich glaube für jemanden, der in der Economy sitzt, das haben wir auch schon gemacht, glaubt uns, ist das der Albtraum, aber natürlich nicht hier vorne. Da kann man die Zeit genießen. Was gibt es noch so neben den Amenities, die ich euch schon so am Sitz gezeigt habe? Es gibt wie gesagt die Slipper und gleich nach dem Start kam die Stewardess zu mir und gab mir das Amenity-Kit. Wollen wir mal gucken, was da drin ist? Wow, eine ganze Menge.
Aber das hat sich gar nicht geändert. Das hatten wir damals auch schon auf dem Flug mit der A340 und der A330. Und zwar ist da eine ganz große Tube Bodycreme drin, also eine normale Feuchtigkeitscreme, dann ein kleines Parfümfläschchen, ja, und die üblichen Dinge, wie man sie halt kennt: Zahnbürste, Zahncreme, Socken, Schlafmaske. Das war's schon. Und noch ein Kamm. Es gibt 2 Restrooms, also Toiletten, in der A350 vorne, in der Business Class, links und rechts jeweils. Und sie sind ziemlich modern, könnt ihr das sehen, hier so mit einer LED-Beleuchtung, so ein bisschen wie ein Schminkspiegel. Hier ist auch noch ein Schminkspiegel mit ein paar Amenities. Hier die übliche, sehr gut riechende Seife. Mundspülung gibt es. Mouthwash hier, wie gesagt. Ja, das war es aber auch schon. Noch ein paar Becher. Und ganz so groß sind sie jetzt auch nicht, aber größer als viele andere Toiletten schon. Ich habe noch ein paar Möglichkeiten hier, zum Beispiel meine Kamera hinzustellen mit dem Wickeltisch. Hygieneauflagen für die Toilette selbst gibt es auch noch. Ja, und das war es dann erstmal hier mit den Amenities, aber ich habe ja auch das Amenity-Kit mit den ganzen Dingen drin, die ich hier benötigen könnte. Hier drin auch zum Zähneputzen. Ja, finde ich vollkommen ausreichend. Jetzt geht es erstmal zurück zum Sitz, denn es wird jetzt auch gleich der Service beginnen. Ich habe das Bett jetzt schon mal, also ich habe den Sitz jetzt schon mal zu einem Bett gemacht, um zu sehen, wie er dann aussieht, wie breit er ist. Er ist auf jeden Fall mega breit, hat Dominik ja schon gesagt. Ich kann auch die Armlehne links von mir runterdrücken, habe ich noch mehr Freiheit. Also es ist unglaublich. Ich weiß nicht genau, wie lang und breit. Ich werde es euch erstmal einblenden von der linken Seite. Ich denke, es kann mit vielen anderen renommierten Airlines definitiv mithalten. Und er ist dazu auch noch sehr weich und bequem. Ich denke, die 12 Stunden hier, wenn ich dann zwischendurch mal schlafen möchte, werde ich hier richtig komfortabel, bequem schlafen können. Bedienen kann ich den Sitz durch eine Schnellfunktion hier. Hier sind einmal die Liegeposition, einmal die aufrechte Sitzposition bzw. die Lounge-Position. Und hier kann ich den Sitz ganz individuell nochmal einstellen. Außerdem die Massagefunktion anmachen, wobei die wie immer so ein bisschen komisch ist. Also der Sitz an sich hat ja die Möglichkeit, dass da Luft reingepumpt wird und wieder rausgepumpt wird, dass er immer so seine Position so ein bisschen verändert, damit man hier sich wahrscheinlich nicht unten liegen muss. Aber Massagefunktion merke ich jetzt nicht unbedingt was von. Und das ist jetzt die Lounge-Position, also die Sitzhaltung fürs bequeme Sitzen, wenn ich jetzt zum Beispiel Fernsehen gucken möchte oder vielleicht essen möchte, wobei da werde ich wahrscheinlich ein bisschen weit nach hinten gehen, aber es ist schon sehr, sehr bequem. Und im Übrigen muss ich mich leider korrigieren, ich habe gedacht, ich habe Filme auf Deutsch oder mit deutscher Tonspur gefunden, aber da habe ich mich verschaut. Es gibt leider bis jetzt keinen einzigen, den ich gefunden habe. Also muss ich mir hier Filme mit englischer Tonspur angucken oder ich gucke meine eigenen mit Netflix. Ich habe ein paar runtergeladen, vorsichtshalber, beziehungsweise habe ich immer dabei. Ja, also nur zu euch, eurer Information, ihr werdet hier wahrscheinlich keinen Film finden. Wie immer, kaum beginnt das Essen, wird es ein bisschen holprig und man muss sich schnallen. Das passiert mir regelmäßig. Wer unsere Videos kennt, der weiß, dass ich das ernst meine. Es ist wirklich so, kaum habe ich Essen auf meinem Tisch, muss ich mich anschnallen. Das ist der Gruß aus der Küche der Galley, wie ich immer so sage, mit einem Teller und kleinen Canapés, dazu ein Champagner und Wasser, wie ich es vorgestellt habe. Die Kopfhörer sind in einem Hygienebeutel verpackt, sind Noise Cancelling
und sollen auch nach dem Gebrauch wieder zurückgepackt werden und am Platz gelassen werden. Ne? Kopfhörer müssen im Flugzeug verbleiben, dürft ihr nicht mitnehmen. Auch die Kissen und Decke ebenfalls nicht. Was ihr mitnehmen dürft, ist zum Beispiel das Amenity-Kit. Das ist euers, wenn ihr wollt. Es gibt eine sehr lecker aussehende Auswahl an verschiedenen Brotsorten, Brötchen und Brotsorten. Natürlich Knoblauchbrot, das nehme ich total gerne. So, die Vorspeise besteht aus zwei Möglichkeiten, die aber beide nacheinander dann kommen. Einmal eine Geflügelpastete mit Pilzen und danach kommt noch eine Kartoffelsuppe. Sieht zumindest schon mal sehr, sehr lecker aus. Ich freue mich ja eher auf die Suppe. Ich mag ja sehr, sehr gerne Suppen. Das schmeckt wirklich sehr, sehr frisch und auch mit ein bisschen gerösteten Zwiebeln da drin, die ein bisschen salzige Note bringen und wirklich sehr geschmackvoll. Also sehr, sehr gut. Und das ist die Kartoffelsuppe, sehr toll eingerichtet mit dem Service hier. Ich bin begeistert. Ein bisschen Story machen für unser Instagram-Profil muss natürlich auch sein. Es gibt hier nämlich übrigens Wi-Fi an Bord. 15 Minuten gratis. Darüber hinaus muss man bezahlen. Was genau, das erzähle ich euch nachher, wenn ich mich eingeloggt habe. Jetzt habe ich nur Fotos gemacht, um sie nachher nach dem Essen entsprechend dann zu posten. Gucken wir mal, wie die Kartoffelsuppe schmeckt. Ich habe hier so einen schönen Salz- und Pfefferspender. Kann ich ein bisschen nachwürzen. Das war lecker. Die Vorspeise war schon wirklich erste Sahne. Jetzt bin ich sehr gespannt, wie der Aufgang sein wird. Ich gehe davon aus, dass er genauso gut sein wird. Und dann auch noch die Nachspeise und dann bin ich durch. Ich kann euch leider nicht sagen, was es kostet, denn ich habe mich einfach nur eingeloggt, beziehungsweise habe das Wi-Fi ausgewählt und ich habe sofort eine Verbindung gehabt zum Internet, ohne irgendetwas anzugeben. Ich weiß nicht, ob das normal ist. Macht mal oder schreibt mal eure Erfahrungen in den Kommentaren. Ich kann mir das gar nicht vorstellen, dass hier ein direkter Zugang stattfinden kann und es ist kostenlos auf Dauer. Das irgendwie nicht, aber wie gesagt, wir haben Glück. Das Internet läuft, also können wir gleich direkt die Story weitermachen. Mashed potato and corn and what is Looks really good. Thank you very much. Das sieht lecker aus. Also ich bin mehr als begeistert. Ich habe was ganz anderes erwartet. Die fahren so ein tolles Catering hier auf. Könnt ihr euch vielleicht noch an unseren Flug mit German Airlines erinnern? Die Airline kennt auch keiner. Und da waren wir auch mega überrascht über den Service und das Catering. Ihr ja auch mit euren Kommentaren. Ihr schreibt übrigens immer sehr viele Kommentare. Da bin ich sehr dankbar drüber. Mag ich sehr, sehr gerne. Also schreibt immer gerne, was ihr denkt oder was ihr mögt, was ihr an Kritik habt. Unten rein in die Kommentare. Aber jetzt genieße ich erstmal das leckere Essen. Aber stopp, nicht vergessen, Foto machen und für die Story. Es sieht lecker aus, es riecht lecker, es schmeckt lecker, aber das Fleisch ist noch viel zu zäh, oder es ist einfach viel zu zäh, leider Gottes. Das ist aber auch verdammt schwer, das hinzubekommen. Try this also. Ja. Jetzt gibt es noch ein Dessert, Häagen-Dazs, wer kennt das, wer mag das? Ich habe mir Erdbeere ausgesucht, Dominik, Cookies und Schoko und noch ein Apfelkuchen mit Johannisbeeren und Vanillesoße. Oh, sauer. Und man hat sogar daran gedacht, das Eis ein bisschen vorher rauszulegen, damit es nicht so mega hart ist und schwer zu essen ist. Es ist genau temperiert zum leichten Essen. So, ich bin begeistert.
das war jetzt quasi das Essen. Der Service wird jetzt durch sein. Es wird auch mit Sicherheit ganz schnell dunkel gemacht werden, weil es ist ja ein Nachtflug. Wir sind abends um 21:50 Uhr gestartet in London und werden am nächsten Tag in Manila ankommen, abends gegen 18 Uhr. Und ja, jetzt durchfliegen wir erstmal die Dunkelheit. Deswegen wird mit Sicherheit auch gleich dunkel gemacht. Dann würde ich sagen, ich habe euch ja schon eigentlich alles gezeigt hier mit Sitz, Catering, Internet läuft immer noch prima und die Toiletten auch schon. Wir sehen uns dann beim vermeintlichen Frühstück, weil es gibt gar kein Frühstück. Ich freue mich schon. Ich liebe ja Flüge ohne Frühstück. Ich kann Frühstück nicht abhaben. Es gibt ein Appetizer bzw. ein Arrival Meal, auch noch mit einem traditionellen philippinischen Gericht. Seid gespannt. Und ja, dann sehen wir uns später wieder. Tschüss. Wie vorausgesagt, mindestens 6 Stunden am Stück. Habe noch geschafft, ein bisschen Film zu schauen. Und ja, jetzt sind es noch ungefähr 3 Stunden bis nach Manila. Ich habe mir die traditionelle philippinische Speise bestellt. Das ist, ich muss mal gucken, wie sie heißt. Arroz Caldo. Das ist genau das, was wir schon in der Lounge gegessen haben. Ich will jetzt mal gucken, wie es hier schmeckt, weil es hat mir wirklich sehr, sehr gut geschmeckt. Und danach gibt es ja eigentlich schon wieder das Arrival Meal, also dann nochmal das andere warme Essen. Vielleicht erspare ich mir das, gucken, je nachdem. Ja. Wie gesagt, ich habe sehr, sehr gut geschlafen. Es gibt eine kleine Minibar vorne in der ersten Galley, wo es so kleine Süßigkeiten gibt. Aber es gibt auch eine Nudelsuppe und es gibt auch Bananen und Apfel. Also man kann hier auch noch gesund sich ernähren. Ja, das finde ich gut. Also die Auswahl ist definitiv da. Schmeckt genauso gut wie in der Lounge. Fast schon ein bisschen besser, weil hier sind noch Eigelbstückchen drin und geröstete Zwiebeln. Und im Übrigen geht das Internet, das Wi-Fi immer noch. Ich kann die ganze Zeit fleißig Story machen, Kommentare beantworten. Wie gesagt, ihr macht ja, oder ihr schreibt da relativ viele Kommentare, ob unter YouTube oder bei Facebook, finde ich ziemlich cool. Wenn ihr uns noch nicht bei Facebook folgen solltet, macht das mal da. Machen wir oder posten wir auch oft ziemlich viele Fotos auch von unseren Erfahrungen und auch die Deals. Jeweils, wenn etwas veröffentlicht wird auf YouTube, werdet ihr das auch auf Facebook erfahren. Das war übrigens der Snackkorb, der in der Galley gestanden hat. Jetzt läufst du damit rum. Ganz nett. Yeah, hello. How's everything? Oh, really good. That's good. Honey or strawberry? Ah, Honey ist gut. Mist, jetzt habe ich gedacht, es gibt gar kein Frühstück. Es ist doch Frühstück, aber warmes Frühstück philippinischer Art. Da bin ich ja mal gespannt. Vielleicht komme ich ja um das Croissant und sowas und Rührei drumherum. Yes, I take this one. And we have here sardines or dried them. No, thank you. Nee, also jetzt mit Sardinen brauchst du mir nicht kommen. Also ich esse jetzt hier nicht so ein fischiges, salziges Zeug. Oh, nee. Aber das ist lecker. Das ist keine Suppe, aber es ist gekochtes Rindfleisch, süß-sauer, natürlich noch ein bisschen andere Zutaten drin und Nudeln. Vielleicht kann ich damit, also Eiernudeln, kann ich das damit mischen auch. Und auch das ist wahnsinnig lecker, frisch, ja, und total schmackhaft. Ich frage mich, wie die Philippiner das hinbekommen. Es ist ja Catering aus London. Und London ist ja nicht unbedingt bekannt für gutes Catering. Es sei denn, es ist Do & Co. Aber das ist nicht Do & Co. Ja. Perfekt.
von mir ein ganz kurzes Zwischenfazit. Ich weiß nicht, was Stefan erzählt hat hinter mir. Jedenfalls, als ich von Josh das Video gesehen habe, wo er sagte, Philippine Airlines der neue Star am asiatischen Flughimmel, dachte ich, aha, okay. Aber er liegt gar nicht so falsch. Denn schaut euch mal spaßhalber, wenn ihr jetzt dieses Video seht, macht Pause. Schaut das später weiter. Geht jetzt auf unsere Philippine Airlines Videos, schaut die zuerst, dann schaut an der Stelle, wo ihr jetzt gestoppt habt oder wo auch immer, weiter. Er hat nicht Unrecht. Ey, der Unterschied ist wie Tag und Nacht. Es ist unglaublich, der Service. Das Essen ist fantastisch. Dine on Demand, also wann immer ich etwas möchte, kann ich es haben. Salz- und Pfefferstreuer gibt sich, das wird dann wie in der First Class teilweise, Qantas beispielsweise. First Class, wer das Video nicht gesehen hat, sollte es mal anschauen im Anschluss, auf einem Porzellanschälchen serviert. Also, wow. Und geschmacklich war es ausgezeichnet, also jetzt könnte man fast denken, ja, jetzt sind die beiden wieder hier gesponsert unterwegs, dann schmeckt's Essen. Nein, es ist wirklich richtig gut gewesen. Wenn ihr die Chance habt, die A350 von Philippine Airlines zu fliegen, tut es. Ich bin geflasht bisher. Thank you. It was nice to meet you. Enjoy the lounge. Thank you. Ja. Oh mein Gott, was für ein unfassbar guter Flug. Es war ein so tolles Flugzeug. Ihr wisst ja, wie wir die A350. Hey, und die Crew war unglaublich freundlich. Das Essen, das Catering war wow. Also ein breiter, komfortabler Sitz, der normalerweise nur in der First Class zu finden ist. Das war, wie gesagt, unser unglaublicher Flug mit Philippine Airlines in der nagelneuen A350. Da steht sie. Unerwartet gut war es. Ich habe nichts erwartet und habe das bekommen. Also ich glaube, man kann es ohne weiteres mit Qatar Airways vergleichen, tatsächlich. Und das ist schon mal was man sagen kann. Gut, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns am nächsten Flight Report. Tschüss. Bis dann, ciao.